2500 PS in Haßmoor, Vollmannswagen, Dingo. Geniale Aufnahme. Geniale Aufnahme. Wie hoch bist du denn? 50 Meter, Mann. Ja. Das ist totaler Wahnsinn. Der absolute Wahnsinn. Und die Brüder, die sind immer so gemütlich. Oh, es geht ja noch. Gute alte Diesel. Und wieder sorgt er für Staunen und Aufregung in der Arena. Und er packte sie am Ende auf Platz 1 in der 2,5 Tonnen Klasse. Die Brüder vom Dingo Team. Die alten Herren, die immer wieder zeigen, dass man auch in der Diesel vorne dabei sein kann. Die jetzt gut gekommen, Haßmoor. Und der Applaus für das Dingo Team. Weil jetzt mit dem Handy vorne drauf, das ist der Wahnsinn. Aber wir haben ja auch noch Big Mama hier. Der geht richtig schön. Der Dingo ist los. Und der Dingo übernimmt die Führung. Und es bleibt nur noch Smoking Devil. 2500 PS in Haßmoor, Vollmannswagen, Dingo. Gemeinsam sind wir stark. Der Smoking Devil kommt als nächstes. V12 Dieselmotor aus den russischen Armeebeständen mit 2 Turbo aufgeladen auf 2800 Quadcopter. Dingo hat es vorgemacht. Smoking Devil ist den Smoking Devil, der kommt aus Androhung. Der Smoking Devil, auch wenn er kein Pulpool, so scheint es. So 60 Meter nur lang für den Smoking Devil. Ja.